Ebenso möchte ich jetzt auf die Bühne bitten, unseren Meisterarchitekten und meinen guten Freund Frank. Dixie! Hilfe! Ich kann nicht mehr! Ich verblute hier! Wir machen wieder los und klein! Wir sprengen! Scheiße! Ich rufe jetzt die Polizei! Nein! Bingo! Ich brauche deine Hilfe. Genau über das Kabel. Frank! Ist mir in der Pan! Bitte schnell! Schissen. Soll meiner sagen.